Ja, herein. Guten Tag, mein Herr. Kann ich was für Sie tun? Ja, können Sie. Ich wollte fragen, darf ich bei Ihnen mal... Wissen Sie, ich war unterwegs mit meinem... Weil ich nämlich meinem Kleinen mal das Land zeigen wollte. Besonders die... Und die... Und die... Und auch die... Aber ich musste... Weil plötzlich eine... die Landstraße überquert und als ich starten wollte, versagte... Also ich... bis zu Ihrem Haus und nun möchte ich bei Ihnen... um die Werkstatt anzurufen. Es ist mir sehr unangenehm, aber würden Sie mir das nochmal erzählen? Etwas langsamer vielleicht? Aber wenn Sie wollen, bitte sehr. Also, ich wollte fragen, darf ich bei Ihnen mal... Ja, wissen Sie, ich war nämlich unterwegs mit meinem... Weil ich heute mal meinem Kleinen... Ja, das Land zeigen wollte. Er kennt nämlich keine... Und keine... Und keine... Und keine... Aber plötzlich musste ich... Weil ein... die Straße überquerte. Und als ich dann wieder starten wollte, versagte der... Also ich nichts wie... zu Ihrem Haus. Und nun brauche ich Ihr... um eine Werkstatt anzurufen, die den Wagen repariert. Oh, nehmen Sie das bitte nicht persönlich, aber Sie erzählen Ihre Geschichte sehr merkwürdig. Aber ich glaube, ich fange an, Sie zu verstehen. Nur, können Sie mir vielleicht nochmal erzählen? Dann kann ich Ihnen nämlich genau sagen, ob ich Sie verstehe. Verstehen Sie? Na, also schön. Ich bin zu Ihnen gekommen, um Sie zu fragen, darf ich bei Ihnen vielleicht mal... Telefonieren. Richtig, ich war nämlich unterwegs mit meinem... Sie sind mit Ihrem Auto gefahren. Richtig, weil ich meinem kleinen... Baby? etwas zeigen wollte. Es kennt nämlich keine... Hühner. Und keine... Kühe. Und keine... Pferde. Und keine... Schweine. Ja, aber da musste ich... Plötzlich bremsen. Ja, weil eine... Eisenbahn. die Straße überquerte. Und als ich dann wieder starten wollte... Sprang der Motor nicht an. Ja, also ich... Ging. zu Ihrem Haus. Und nun möchte ich bei Ihnen ganz dringend mal... Telefonieren. um die Werkstatt anzurufen, damit Sie den Wagen reparieren. Ja, selbstverständlich können Sie bei mir... um Ihre Werkstatt endlich anzurufen. Sie machen sich wohl lustig über mich, weil ich so rede. Aber nicht doch, ich meine doch nur, ich meine... Na schön, wenn Sie so ein gemeiner Kerl sind, dann suche ich mir eben ein anderes... Hey, man muss ja nun nicht gleich so... Habe ich nicht recht?